Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Format live aus dem Stream. Der Chat ist auf jeden Fall um. Auf jeden Fall machen wir heute Entweder oder mit der Community. Und zwar kommt immer irgendjemand von der Community zu mir drin in Discord und stellt mir eine oder zwei Entweder oder Fragen und dann ist er wieder raus. Genau, das machen wir jetzt. Let's go. Ich bin sehr, sehr gespannt. Niki, das ist sowieso eine Frage, oder? Das ist sicher etwas. Würdest du eher ein Porno drehen und halt der wird aufgeladen, dass man überall sieht und so? Oder in einem Stripclub arbeiten und dass man dich dort halt kann besuchen sozusagen? Oh, Digga. Ja, aber beides würde mich extrem anscheissen, weil. Also wie. Also Sextape so mäßig, oder wie? Ja, Porno halt. Ja, ich sehe wie. Ja, ah, ich weiß es nicht. Ja, gut. Eigentlich, du hast es nicht präzisiert. Ah, doch, ich muss wahrscheinlich zu sehen sein, oder? Ja, sicher. Ja, ich meine nicht in einem Stripclub arbeiten, das gruselt Du mich. Kannst schon Das den Scheissdreck. YouTube-Kanal verlinken, dass du noch ein Clout bekommst. Nee, das gruselt mir, das gruselt mir. Von dem her, ja, komm, scheiß drauf. Ich will ja Porno machen. Ah ja, aber Ja, du. Ich kann nicht, ich mache das Format nicht, ich muss es nicht beantworten. Ja, okay, dann Fall scheiß drauf, Digga. Ja. Hast du irgendeine Entweder-oder Frage? Ja, entweder mit Tennis aufhören oder mit Stream aufhören. Entweder mit Tennis oder mit Stream aufhören. Uff, das ist schwer, das ist eine ganz schwere Frage. Oh mein Gott, ich würde aber wahrscheinlich eher sagen, ach, ich höre mit Streamen auf, aber kann immer noch YouTube-Videos machen, weil ich dann immer noch online zu sehen bin. Aber Tennis, das gibt ja noch eine Alternative. Ich, Badminton ist nicht das Gleiche. Von dem her würde ich es wahrscheinlich so machen, Digga. Schön, Ja, hä? Ciao. Danke dir, Kuss, Kuss. Schönen Abend noch. Der nächste ist Ayla. Ayla? Hallo? Ah ja, ich höre dich, ich höre dich, ich höre dich. Bei mir drin ist jetzt gerade die Ayla vom Kanal Wuseila. Hör auf, ey! Vom Kanal Haus Ayla. Und sie hat jetzt eine Gar nicht Entweder-oder Frage. Aha. Entweder Pizza mit Pommes oder Pizza Hawaii. Ja, das ist einfach. Also für mich ist das einfach und ich weiß für dich auch: Pizza Hawaii. Natürlich. Beste. Beste. Hey, Pizza Hawaii, wirklich Beste. Ich weiß Okay, nicht, das ist meine Frage gewesen. ich weiß nicht, was alle Leute haben. Sag ich ehrlich, Gell? ich weiß auch nicht, was alle Leute haben. Wirklich? Ich auch nicht. Alle Leute, die sagen, Ananas sei scheiße und weiss nicht was auf der Pizza, ich könnt euch mal alle löschen. Ist so. Und ich bin halb Italienerin. Ich weiß, was ich sage, okay. Du bist auch mit. Ah, okay, ja, okay. Hast du gerade noch Italien mitbeleidigt? Perfekt. Ne, also, Ayla, danke dir, fünfmal bist du rum gewesen, gell? Ciao. Oh, also, wer ist jetzt der Nächste? Wer ist der Nächste? Wer soll ich da noch drin moven? Der Ronja ist jetzt da bei mir im Chat. Hallo Ronja, hörst du mir? Hallo? Ja, okay, scheiß drauf. Keine Ahnung. Sicher das einzige Wort gesehen. Sympathisch, Ronja. Sehr sympathisch, Ronja. Was ist da los mit dir? Stell dir mal deine Frage. Entweder oder. Was ist deine Frage, Nicola? Komm, sag's mir. Sag's mir. Komm, hit me, baby. Entweder neun Leben haben oder unendlich sein. Also, fuck, verkackt, das ist mir eigentlich bei dir im Stream noch verkackt. Entweder so unendlich lang leben oder neun Leben haben. Also neunmal sterben und neunmal wieder leben oder einisch unendlich. Nein, lang kämpfen, das zu stellen. Aber ich glaube, im Fall, ohne Witz, ich würde im Fall wahrscheinlich sagen, neun Leben. Da kann ich mir so ein bisschen ausrechnen, so, wenn was fertig Was ist, wenn du dann neunmal schmerzhaft musst sterben? Und dann schon nach dem ersten Mal denkst, nee, Digga. Ja, okay, ja, aber hä? Ja, aber. Hä? Ich denke, dass so nicht die Frage kommt von jemandem wie mir. Hm? Nein, du sowieso nicht. Nein, aber so. Ich glaube, ich hätte das gewählt, weil da kann ich so ein bisschen ausrechnen, wenn ich vielleicht einmal, wenn es mal wirklich fertig ist und wenn ich unendlich lebe, das ist Schmutz. Ah, schwierig, aber ich glaube, ich will so neunmal sterben, neunmal aus dem Flugzeug kommen ohne Fallschirm, let's go. Nee, einfach für das Feeling, oder wie? Ja. Einfach für das du. So, Halb aber live, du musst halb auch schon live. neunmal unterschiedlich sterben, nicht? Willst Ja, du nicht auch nicht mal neunmal? unterschiedlich sterben, das wäre geil, ja. Darf ich noch eine zweite Frage anhängen? Nico Hey, oder Nicola Bro? Chat, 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 da müssen wir den Chat fragen. Ja, Oh, nee, 50. ja. Ja. Nee, ja. Ah, das ist schon ein paar Jahre da, komm. So wie ich, ja. Ja, okay, ja, komm. Nicola, zweite Nicola Frage. Probst oder Nicola Beyeler? Das ist eine Scheissfrage, ja, komm, scheiße. Nächste Frage. Adi oder Elia? Oh, das ist schon nicht, das ist schon eine Scheissfrage, aber scheiße nochmal. Ja, mit dem Elia wahrscheinlich mehr Kontakt wegen dem Podcast oder so, sagen Elia, aber Adi habe ich auch sehr gerne. Du bist noch neidisch, weil du den Inscope nicht getroffen hast. Mir hast du vorhin schon angesehen, wo dich jemand darauf angesprochen hat. Hallo? Ja, die Verbindung ist gerade sehr schlecht, hast du schon gesehen? Ja, Ich verstehe ja, gerade, sorry. Miditel, moin moin. Moin. Moin Meister. Moin, moin. So, entweder oder Frage. Raushauen. Was Entweder ein kleineres internationales Tennisturnier gewinnen oder ein Tennismatch gegen den Roger Federer. Oh, gegen den Roger Federer, Tennismatch gegen den Roger Federer. Einfach nur für das Feeling, weißt Ah, okay. du. Ah, okay, ja, perfekt, Digga, hat nur interessiert. Moin moin, Onyx, was geht? Moin! Servus. Alles gut? Servus! Also, hast du irgendeine Entweder-oder-Frage im Gepäck? Ja. Im Rucksack? Oh, scheiße, okay. Ein Tag taub oder ein Tag blind? Oh. Also, wenn es nur, weil du jetzt gesehen hast, nur einen Tag, würde ich wahrscheinlich eher blind nehmen, weil es schlimmer ist, beziehungsweise krasser ist, blind sein als taub zu sein. Wenn es jetzt das ganze Leben wäre, dann würde ich wahrscheinlich, natürlich, wie wahrscheinlich alle Leute hier, würde ich taub nehmen. Und du? Siehst du das so? Ja. Ja, okay, ja, perfekt, Digga. Ja, easy. Ja, hey, danke dir, Onyx, gell, bist du da gewesen. Einen schönen Abend. Danke dir. Ciao. Ciao, ciao. Bester Name, Teamsbooms, Mann. Würdest du lieber einen Tag mit dem Monte verbringen oder ein YouTube-Video mit dem unsympathisch machen? Uff. Oh, aber das sind beides urgeile Sachen, urgeile Vorstellungen. Für die Karriere eher ein Video mit unsympathisch und wenn ich Bock hätte, eher. Ich glaube, würde ich wahrscheinlich eher einen Tag mit Monte verbringen, irgendwie. Weil ich finde, das so ein sympathischer Typ. Oder sympathisch nicht immer. Gewisse Sachen finde ich scheiße, was er macht. Aber weil er so ein interessanter Typ ist, wahrscheinlich einfach mal einen Tag auf entspannt beim Ilsebach ein bisschen putzen. Leni? Sali, Leni. Moin. Meine Frage ist an dich, lieber Anime oder irgendwelche amerikanische Serien da? Da muss ich leider ganz, das ist bei mir eine ganz klare Sache, und zwar irgendwelche amerikanische Serien da. Weil, Ah ja. Nein, ich sehe auch bei dir im Profilbild, da ist schon ein Anime-Profilbild um. Ich habe nie, ich bin nie drin gekommen in die ganze Anime-Szene, beziehungsweise die ganzen Animes drin. Ich habe noch nie groß angefangen, weil ich weiß nicht wieso. Ich habe früher mal so ein bisschen. Ist Dragon Ball ein Anime? Ja. Aber das habe ich auch bei mir klein gezogen, wenn ich klein war noch. Aber ich bin auch nie ins ganze Naruto-Zeugs drin gekommen und so. Also ich bin nie drin gekommen. Aber du siehst wahrscheinlich jetzt, das lohnt sich, dieses andere, oder? Ja, absolut. Okay. Ja, aber eben, ich fühle, bis jetzt habe ich es mir nicht eingezogen, aber bin sicher nicht verschlossen, von dem muss man sicher mal in etwas mal einziehen. In dem Fall, Leon, hast du eine Entweder-oder-Frage? Ja, Android oder iOS. Okay, ich habe es schon vorher schon ein bisschen angedeutet, und zwar bei mir ganz klar iOS. Ja, auch das iPhone hier, bei mir iOS, aber du bist Android oder was? Ah, perfekt, hast du schon mich gemutet? Nein, auch iOS. iOS, ah, okay, ja. Nein, eben, iOS ist für mich irgendwie, bis jetzt, ich habe fast immer ein iOS-Handy gehabt, ich habe auch schon Android-Handys gehabt, aber irgendwie fühlen es mehr, auf jeden Fall bei Handys, bei PCs ist noch eine andere Diskussion, aber da habe ich lieber Apple. Entweder du hast eine Werbekooperation mit Durex jetzt zum Beispiel oder so, wo auf der ganzen Welt ausgestrahlt wird, so. Du siehst überall deine Fresse und so. Aber es kennt ja halt nicht so wie niemand. So, du bist halt das normales Werbegesicht, halt so, was man auf Werbeplakat sieht. Oder du hast eine Werbekooperation mit irgendeiner Schweizer Firma, irgendwie Digitec oder so, also dafür halt nicht nur in der Schweiz und du wirst ein bisschen bekannter durch das, so, bekommst du so ein bisschen mehr Hype. So. Also man kennt ja halt schon in der ganzen Welt bei Durex so zum Beispiel, aber so, du bekommst nicht wirklich mehr Clout durch das. Ja, logisch, sowieso. Also dann muss ich sowieso Digitec nehmen. Digitec-Kooperation, beziehungsweise einfach in der Schweizer Firma. Willst du nicht gratis Kondom von Durex? Gratis Kondom von ich habe Ah, sowieso, ich brauche sowieso nicht du hast ja eh keinen Sex, ja stimmt. Ich Für brauche das brauchst du sowieso nicht die Kondom. Kondom. Das zweite Mal, die Ayla, was hast du noch wollen von mir? Ist da noch irgendeine Frage aufgekommen? Also, meine Frage ist: Würdest du lieber nur noch YouTube machen oder nur noch Twitch? Wahrscheinlich nur noch Twitch, das ist noch geil. Einfach dann auch noch die Interaktion mit dem Chat die ganze Zeit. Ich kann noch immer blöd tun hier. Und wenn ich nur von dem könnte leben, dann würde ich das noch machen. Aber am liebsten natürlich beides zusammen. Also sag mir bitte, also der, wo du am liebsten schaust, dein Lieblings-Swiss-Tuber und die, wo du am liebsten schaust, deine Lieblings-Swiss-Tuberin. Lieblings-Swiss-Tuber und Lieblings-Swiss-Tuberin, also Swiss-Tuberinnen, gibt es viel weniger natürlich. Beim Lieblings-Swiss-Tuber. Ich habe lang sind Marks Videos bei mir so top drin gewesen, auch von der Comedy und so. Mittlerweile würde ich vielleicht sogar sagen, im Elias Videos. Die meine Aber Elias Lieblingsvideos. Videos finde ich auch mega gut, ja. Und bei den Frauen, Jesus Gott, da würde Gell, du ich musst nicht extra mich sagen, nur weil ich da bin, gell? Ja, nein. An die habe ich gar nicht gedacht. Hey. Nein, Spaß, Spaß, Spaß. Ich würde sagen, aber ich muss sagen, du bist ja noch überhaupt noch nicht lang um. Für das hast du schon mal sehr, sehr gute Entwicklung gemacht und machst viel Witze, viele Jokes in den Videos. Das ist sehr, sehr sympathisch, das ist nice. Das gefällt mir bei dir besser als bei der Nati. No front. Aber Ja, ich muss danke. auch gleich sagen, bei der Nati vielleicht, sie macht schon Ewigkeiten und schon lang und ist schon immer dabei und die Qualität ist halt bei ihr noch gerade noch etwas anderes. Und von dem her würde ich sagen, momentan noch die Nati, aber eben mit deinem Humor und so, was du da momentan bietest, sehr, sehr nice. Also, nee, jetzt mal ohne Witz, ich finde es sehr, sehr witzig, was du machst. Danke. Das wäre es gewesen von der Folge. Entweder oder weder. Wenn ihr Bock habt, nochmal auf so eine Folge, dann schreibt es mir doch auf jeden Fall ohne Kommentar. Würde mich sehr, sehr freuen. Und Kuss, Kuss, abonniert den YouTube-Kanal. Ich nehme den Besten. One is the loneliest number that you